Halli, hallo, liebe Lütlis, willkommen zurück zum Let's Play Fable Anniversary Edition. Alles Gute zu Weihnachten, würde ich mal sagen, euch allen. Habt ihr es schön gemacht? Habt ihr es gefeiert? Was habt ihr Schönes gemacht heute? Oder gestern? Ja, gestern 24 gewesen, wenn ich mich jetzt nicht täusche. Und ja, mal schauen. Wir sind jetzt hier, letztes Mal sind wir im Barcade-Gefängnis auf dem Weg gewesen und sind die ganze Zeit belästigt worden von Untoten und alles. Klar, es ist nicht gerade so wunderschöne Weihnachten, so mit Untoten und das alles, aber ist doch egal. Uns Gamer ist das manchmal nicht gerade so wichtig, ob es mit Zombies oder ohne Zombies oder je nachdem, was in einem Game los ist, oder? Wenn ich ein gutes Game hätte gewählt für das, hätte ich fast The Last of Us, ich weiß nicht wieso, auch wenn es eine traurige Geschichte ist, aber dann würde ich das eher machen. Aber momentan nicht. Jetzt wollte ich Fable Anniversary spielen. Also gehen wir mal weiter. Ah, dort durch wollte ich nicht. Nein, ich muss dort durch. Oder besser, ich will dort durch, wo dort hat es eine Kiste. Kiste, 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 hi. Kiste, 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 Kiste. Okay, der Tote kommt raus. Neben mir. Ah, Blitzverstärkung, geh weg. Störst mich nur. Jetzt gehe ich noch schnell unten durch. Also, besser gesagt, ich gehe von hier runter. Und gehe rüber. Und hole die Kiste, die da oben ist. Oder die Truhe. Was heißt die Truhe? Das ist eine Truhe. Eine Truhe. Truhe einer Schärfenverstärkung. Ja, das ist gut, aber ich brauche es fast nicht. Hi Jungs. Oh, nicht schon wieder die. Jetzt auch noch eine Kiste. Gut. Da haben wir dunklen Kettenpanzerhelm. Geh weg. So. Und weiter. Es ist ein geiler Part, aber ihr merkt, die verdammten Zombies sind so sind so mühsam, dass ich will sie gar nicht bekämpfen. Sie kommen sowieso immer wieder und Gesundheitstranke weg. Brauche ich die nicht. So, jetzt haben wir alles. Jetzt haben wir nicht alles. Okay. Kann ich sie umbringen, bitte? Das ist die schlimmste von allen. Ah. Ja, ich sollte sie normalerweise mit anderen Sachen bekämpfen, normalerweise. Aber schau mal draussen auf der Karte mal. Ah, komm. Ah, Mann. Die Blöde. Stirb! Es kommen alle! Ich komme nicht nachher! Okay, ich tue schnell die Zauber wechseln. Euer Gesundheitszustand ist kritisch. Puh. Einmal. Ich mache nur immer 10 Schaden, das ist nicht gerade viel. Aber viel besser als So. Und desto mehr Zauber ich brauche, ist ja desto besser. Ah! Er ist gerade unsichtbar gewesen. Jetzt denken wir. So. So, da haben wir alles. Kannst wieder weg. Merci vielmals. Wir sind endlich durch. Heiland, Sack. Hui. Was? Habe ich es richtig gehört? Oder hat er... Ja, hätte Hitler werden sollen. Hat er das wirklich gesagt? Oder Händler? So, weg mit dir. Sorry, ich brauche meine Privatsphäre. Ich brauche meine Privatsphäre, habe ich gesagt. Kannst du bitte ein anderes zielen? Wäre schön. Oh, Held. Hey. So. Die sind mehr, um ehrlich zu sein, ein bisschen lieber. Auch wenn sie mühsam sind zu bekämpfen, weil, wie gesagt, zwei Schläge, die ich mache. Hoppala, das, voilà. Eure Willensenergie ist auf niedrigem Stand. Niedriger Passt Stand. auf. Ja, ist schon gut. Merci, auch Gildenmeister. Nein, warte! Oh, Eindringling! Wo? Ich sehe keinen Eindringling. Wo siehst du einen Eindringling? Wo? Erzähl's! Ich sehe es nicht. So. Also, ja. Der hat nichts gesagt, ich weiß nicht. Ja, ich habe keinen Eindringling gesehen. Oh! Hey, yo, good, no. Das kann ich nicht machen. Habe ich den falschen Knopf gedrückt. Ich glaube, ich habe etwas gesehen, was mir gefällt. Tante hier! So. Seht ihr das ganz... Ist nicht gerade so stark, aber man sieht es ein bisschen. Ich bekomme so komische... ich kann nicht sagen. Tätowierungen, aber heller momentan. Und das sind wegen dem Zaubern. Also ja, je mehr ich zaubere, bekomme ich eben echt solche Tätowierungen. Im Fable 2 wird man das sogar noch mehr sehen. Als hier. Stirb, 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 oh. So. Eine Combo des Todes. Des Todes. Und tot. Oh, ich habe den falschen Knopf gedrückt. So, ich sammle schnell da alles ein, was es da hat. Schönes. Und ja. Obsidian Katana. Irgendwann einmal wurde ein Schwertschmied überredet, diese Waffe wiederherzustellen. Ein Prozess, in dessen Verlauf die Klinge des Katanas gebrochen und versenkt worden zu sein scheint. Damit wurde zwar das Erscheinungsbild der Waffe zerstört, aber dafür ist sie schärfer und geschmeidiger zu führen als je zuvor. Ja, gut, okay. Schadenmässig ist nicht gerade perfekt, aber vom Design her ist es wunderschön. Will ich sowieso nicht ausrüsten. Brauche ich nicht. Haben wir die momentane beste Waffe ausgerüstet. So. Ich warte auf mein Geld einfach, oder? Von den Besitztümern, die ich habe. Ah ja, stimmt, ich habe das Haus ja gekauft, aber ich habe es vermietet. Wegen dem hat... Dunkle Lederbrust. Wegen dem hat sie nichts von mir wollen wissen. Ach so. Oder besser gesagt, sie nicht haben können heiraten. Also komplett vergessen gehabt. Passiert. Alzheimer. Nicht lustig, ich weiss. Ah, was sind wir jetzt gelandet? Oh, ich laufe so schön. Sexy. Ehrlich. Fasst mich nochmal an, dann drehe ich euch den Hals um. Ich kenne dich doch. Nein, das ist ein Trick. Ihr seid nicht mein Sohn. Der Bastard gaukelt mir was vor. Aber du bist es. Du bist es wirklich. Was hast du dir gedacht, herzukommen? Wusstest du nicht, dass er uns beide gefangen nehmen würde? Lass gut sein. Wir müssen hier verschwinden. Öffne diesen verdammten Käfig. Och, Mama. Hi. Ja, meine Mutter gefunden. Hi, Mutter. So, jetzt muss sie uns folgen. Uiuiui, schau das mal an. Foltermechanismen. Uiuiuiuiui, was sie alles mit ihr gemacht haben. Wollte ich mir gar nicht vorstellen. Es ist Ich muss mich nicht schon mehr heilen. weit, aber wir müssen uns Ups, jetzt habe ich es unterbrochen. Sorry. Nie passiert irgendwas. Oh nein, das tut mir. Es ist der elende Held. Der elende Held, hallo. Ich bin, Ich sehe, du bist gut ausgebildet worden. Ich bin der Beste von allen. Der blöde Mais hat mich wollen haben. Er hat das auch selber gemacht. Komisch, dass er mich jetzt nicht getroffen hat, das ist jetzt lustig gewesen. Stirb! Also Mutter, wir müssen jetzt flüchten. Es ist nicht mehr weit, aber wir Und müssen einen sicheren Ort finden. Und ich hab's vergessen. Hier, jetzt noch ein Stück. So. Ein Zauber nach dem anderen. Und ich esse noch etwas. Und nehme ein bisschen Mana zu mir. Oh nein, Flucht! Nein, was ist passiert? Oh nein. Jack, Hey, es ist unmöglich fortzugehen, ohne auf Wiedersehen zu sagen. Auf Wiedersehen. Bastard! Euer Ableger ist ein richtiger Held, liebstes Scharlachrübchen. Wusstet ihr, dass man ihn zum Arena-Champion gekürt hat? Ihr wärt bestimmt stolz auf ihn gewesen. Muss wohl in der Familie liegen. Das und in einer meiner kuscheligen kleinen Zellen eingesperrt zu sein. Widerliche Missgeburt. Lass ihn gehen. Er weiß doch überhaupt nichts. Ihr werdet bald bemerken, dass er eine ganze Menge weiß. Seht ihr, das Arena-Siegel, das ich ihm gab, hat mir jede seiner Bewegungen gezeigt. Es war höchst unterhaltsam. Er hat Gräber geöffnet, alte Trottel gerettet, sich mit seiner verrückten Schwester getroffen. Theresa, Ja, eure süße kleine Tochter ist wohl auch noch am Leben. Sie hat ihm alles über das Schwert erzählt. Und über eure verfluchte Familie. Und jetzt, meine Süße, werdet ihr mir verraten, wo der Schlüssel ist. Nein, sie laufen auch gegen die Kamera. Sie sind auch gegen die Kamera gelaufen, schon schön. Hier. Wir kommen euch und das andere Pack später holen. Das wird dann ein Mordspaß. Es wird ihm gefallen, was, Tipps? Geh zum Teufel, Schwein. Okay. Ruhig, Tipps, ruhig. Du solltest deine Energie für später sparen. Du wirst sie brauchen. Oh, und keine Tricks mit dieser komischen Willenskraft. Die funktioniert hier nicht. Dafür hat der Boss gesorgt. Ha! Okay. Hey, hier da, Ja? in der Zelle Ja, nebenan. das ist. Ihr Verzeihung. müsst der sein, den sie dauernd mit glühenden Zangen gezwickt haben. Ich konnte euer Kreischen bis hier unten hören, Kumpel. Ihr müsst euch nicht schämen. Die wissen, wie man quält. Wartet mal. Ich weiß, wer ihr seid. Ihr seid dieser Ranger, stimmt's? Ihr habt in der Arena gesiegt und Hopfutter aus der netten kleinen Whisper gemacht. Oh, euresgleichen sehen wir nicht oft hier. Was habt ihr gemacht? Eine Bürgermeisterin getötet? Schweine abgestochen? Der Direktor kann sein Glück sicher nicht fassen. Er hat heute Geburtstag, wisst ihr? Das heimtückische Aas. Jedes Jahr holt er uns aus den Zellen, zeigt uns die Sonne, damit wir sehen, was uns fehlt, und wirft uns dann wieder hier rein. Und das macht er nicht aus lauter Herzensgüte. Die lassen uns um den Innenhof rennen und wetten, wer gewinnt. Der Sieger darf dann ins Büro des Direktors und was sich da abspielt, ist so grausam, Was sich da draußen dass man schweigen muss. Aber wenigstens kann man sich gut bei ihm umsehen. Und es sind nicht nur Bücher und Möbel da drinnen. So, okay, wir sind jetzt im Gefängnis gelandet, das ist aber schön. Ah, verdammt, nur weil ich meine Mutter wollte retten. Scheiße. Aber egal. Falls es euch gefallen hat, bitte einen Kommentar und einen Daumen gegen oben hinterlassen, das wäre wunderschön. Und schaltet bitte wieder mal ein zum nächsten Part. Da werden wir mal versuchen, hoffen mal, das Rennen zu machen. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü!